100,000. Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Nö. Kein Interesse. Oh. So kann man sich das Schiff natürlich auch einrichten. Mei. Das sieht geil aus. Ich will den Teddybären. Gut, dann eben net. Den haben wir gleich. Aus! Immer diese allzu gewaltverherrlichende Darstellung. Immer diese bösen Killerspiele, wirklich wahr, heast, das ist. Ist der letzte da unten im Rumpf von dem Booterl? Schaut fast danach aus. Ja, wie kommen wir da jetzt runter? Ja, aber Idee. Ah. Da sind noch drei. Ich hab jetzt irgendwie verschaut. Ich hab zuerst geglaubt, das sind nur zwei. Na gut. Ah, wieder legendärer. Und da halt los. Au. Komm her, Burli. Aus! Wo ist jetzt der Legendäre da? Danke. Da ist noch. Ah. Wo ist da wer? Der rote Punkt auf dem Radar. Dann ist er wahrscheinlich hinten auf. So. Ah, da is er. Wo is jetzt der Nick? Naja. Also des find ich ja mal voll geil. Da unten muss ma aa noch reinschauen. Meinst, wenn ma in der Siedlung an Billardtisch hinstellen und die ganzen Sachen drauflegen, spielen die NPCs dann damit? Ma weiß es net. Ich hab keine Ahnung. Speichern. Egal, wir haben schon so viel Kugeln, so viel Billardkugeln, dass uns die eine aa net angehen wird, glaub ich. So, mal den Scheiß. Was is denn da drinnen? Ah, Cola. Waren wir da überhaupt oben? Na. Wir werden uns das gleich anschauen. Oh. Die Lunchbox. Is da irgendwo a Safe? Meistens befinden sich ja da in den Müllberge irgendwo Safes. Da nicht. Was is da? Da is dafür einer. Da is wahrscheinlich nix drinnen, wie immer. So. Wie schön. Ja, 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 ja. Lass ma einreden. Na, alles klar, Nick? Schau net so bös. Ich glaub, wir haben jetzt alles angesucht, oder? Normal schon. Sehr gut. Na ja. Ein bissel RadAway, dann hauen mer das Stimpack eini. Wieso schlagt der Geigerzähler da so aus? Kapier ich net. Das leuchtet mir nicht ein. Ja, schönes Wortspiel. Na, ich glaub, da sin mer fertig. Ja, ich glaub, da hammer alles. Gut. Die werren mer uns gleich einmal merken. Wart einmal, wo sin mer dann jetzt da daheim? Da, Aufgaben. Kehr zur Seefahrerin zurück. Wie weit sin mer dann da entfernt? Weil wenn, dann machen mer gleich ein bissel mehrer. Bis dann, Kumpel. Uah. Der is ja schiach. Gute Nacht. Gerade als ich dachte, man könnte sich doch noch gütlich einigen. Ah, ich hab ihm ja das Dings gegeben, genau. Ja, du hast ja gesehen, was ich ihm gegeben hab. Oh, legendär. Der war mal legendär. Du magst Antiquitäten nicht. Ja, mein Freund, das mag ich. Und vor allem, wenn sie mir noch Vorteile bringen. Das wär's. Weg. Alter Mann mit dem jungen Gesicht. Wir spazieren jetzt da mal weiter. Wart einmal, was hat denn der zweite legendäre Gegenstand für Auswirkungen? Hat der überhaupt welche? Ich weiß es nicht. Charisma und Intelligenz. Brauchen wir eigentlich dabei nicht. Boing. Da nehmen wir ein bissel was mit. Da sin wir mit dem Tati aufgerannt. Sicher. Mit dem alten Longfellow. Ein junger Schlinger, der kann weiter jung schlingern. Da am Scheißhaus war nix. Ah, gut. Draußen ist was. Jo. Ich glaube, wir sind nicht alle. Waffe spricht. Is er da? Alter! So bekommt man den Kühlmittelkreislauf auch in Wallung. Ha, da sin Zelter, da könne ma drin schlafen. Gut. A Schreibmaschine im Zelt, okay. Na, komm her. Kein Problem. Also, falscher Takt. Geeignete Stuhlprobe. Da is wieder der Nick. Okay, immer da. Nickilein, du altes Stachelschwein. Kannibalen! Aber. Okay. Könnte man ausprobieren. Waffen. Wo war denn der jetzt da? Powerfaust, Tiere, Scharfschützengewehr. Das bist du gewesen, ne? Ja. Da hat's ihn doch glatt zerrissen. Ah, das is das Cliff's Edge Hotel. Das möcht ich noch net machen. Das Hotel möcht ich erst so gegen, ja, in der Mitte von dem ganzen Schas machen. Fäule, Achselfäule, ja, so kann ma das vorstellen. Wenn die Achseln davonfaulen. Ah, okay. Datenbeschaffung, wo is das? Das is südlich vom Nukleus. Weißt was, wir werden da herreisen und dann zu Fuß weitergehen. Dann werden ma die drei Sachen angeben und dann werden ma sich die nächsten Quests holen und dann werden ma weiter erkunden, weil die Insel is noch net, wir sind noch net fertig auf der Insel. Müssen wir in die Richtung? Ja. Dödel. Naja. Allein. Luft ist rein, denke ich. Denkst du das nur oder ist das so, Nick? Das ist halt immer die andere Sache. Da unter uns ist was. Ach du Scheiße. Okay, wir brauchen ein bissel was Mächtigeres. Wir brauchen Murdstrom Gaudi. überlebte Kampf. Was? Jeder überlebte Krampf? Naja, wann du das so siehst, Nick. Da hammer